Machen jetzt mal einen Test. Hier der Durchgangsverbinder von Wagyu, der auch wartungsfrei ist, den man auch überputzen darf, gegenüber der Presshülse aus Kupfer von Hengelhaupt. Wir gucken, was passiert. Ich habe teilweise bis 200 Ampere hoch geregelt. Der Durchgangsverbinder hat durchgehalten. Das Kabel ist, der Leiter ist in sich geschmort, durchgebrannt. Jetzt nehmen wir noch die Klemme 2273-202 im Vergleich. Die brennt genau dort, wo die Klemmstellen sind, durch, weil da wahrscheinlich schon das Material angekratzt wird durch die Verbindung selbst.